Hier an der Spiegelgasse in Zürich stand vor vielen Jahrzehnten die Konditorei Hegetschweiler, in der der junge Emil seine ersten Makrönli und Erdbeertörtchen herstellen durfte. Auf was für ein reiches Leben kann unser Hegi zurückschauen? Kramen wir ein bisschen in seinen Erinnerungen. Das ist die Konditorei Hegetschweiler an der Spiegelgasse. Da der Hegi als Kreuzritter, als jugendlicher Komiker, als Kämbelzünftler und als Oberleutnant. Und das sind ein paar Bilder aus meiner Cornichon-Zeit. Unvergessen bleiben Hegis Rollen in den Gloria-Filmen Ueli der Knecht. Du hast aber auch gebägget, wie wenn du 100 hungrige Hyänen im Haus hättest. Polizist Weckerli und Oberstadtgass. Ritter, Rötzli mit dem Machen. Bäckerei Zürcher. Dieser Film, für Emil Hegetschweiler geschrieben von Kurt Früh, zeigt uns unseren Hegi in einer Rolle von größter menschlicher Spannweite, in ein mitreißendes Schicksal verwoben. Ja, was ist? Nichts ist. Aus ist. Aus und fertig. Ein Film aus dem Leben unserer Tage, aus einem Quartier Zürichs, das Großstadt atmet. Ettore Cella wird die Herzen aller für die Fröhlichkeit italienischen Temperaments gewinnen. Armin Schweitzer, Max Haufler und Max Werner Lenz stellen drei Gestrandete dar. Walter Morath, weltbekannt als Kabarettist, überrascht durch eine differenzierte Charakterstudie. Margrit Winter, die den Hans-Reinhard-Ring erhielt, für die beste schauspielerische Leistung in der Schweiz, wird sie begeistern. Fred Tanner spielt den haltlosen Schlagzeuger Berger. Helen Vita in der Rolle einer Chanteuse bringt ein aufregendes Licht in diese Episode. Die Liebe schmeckt bei ihm wie aus Konserven, da ist Jürg Grau, ein Antlitz, das niemand vergessen hat. Peter Brogle spielt Zürchers jüngsten Sohn und Ursula Kopp ist eine junge Frau. Das ist ein abgeschnittener Pizzani. Nein, nur die Nase, Pizzani Nase. Aber sonst eine fertige Surre. Ich hab's einfach gewusst, dass aus dir nichts wird. Ein Lump, ein Schluffi. Das Geld für was? Für was echt? Alles für einen eingebildeten alten Galöri. Ich gratuliere dir, Gina. Klein Strüssel. Gratuliere dir, Heim. Wissen es deine Eltern schon? Du, mein Segen. Der neue Gloria-Film Bäckerei Zürcher wird auch Sie ergreifen und erheitern und erschüttern. Wenn die Maroni-Bräter meinen, sie können sich auf meinem Buckel krumm verdienen, denen will ich schon zeigen.